Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Weißt du, wie lange du bekommst für Drogen? Mindestens 10 Jahre. Willst du 10 Jahre in den Knast gehen? Ihr wollt uns ja verhaften, also kommt mal runter. Wir reden das hier unten. Wie viel zu essen und trinken habt ihr da unten, bis ihr verhungert und verdurstet? Genug, Kommen Sie mit genug, Geld genug. nicht nachher. Und Koks kann man auch essen. Mit Koks hast du gar keinen Hunger, Bruder. Sieh. Wir hier oben haben einen ganzen Laden voll mit Essen und Trinken. Wir können hier warten. Komm, ich Wir habe sind sowieso unbewacht. Ich habe Hunger Kommt jetzt. Bekommen. Komm, wir gehen etwas essen. Ach, schön. Gang dort und zieh und nicht, dass sie raufkommen und uns stürmen. Los, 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 los. Wir sind zu zweit beim Verarbeiter, beim Koksverarbeiter. Der Kari passt auf, dass niemand raufkommt. Und ich passe auf, dass niemand reinkommt. Nicht verstanden, wiederholen. Also, wir sind beim Verarbeiter. Sperrt so. Komm dort her, ich bin vor der Tür, schaue, dass niemand raufkommt von dem Loch dort unten. Und du schaust bitte draussen vor dem Eingang. So, ihr kleinen Mamahuevos. Entweder verpisst ihr euch oder wir holen unsere Cousins, die kommen und ficken euch von hinten. Also, ihr kommt jetzt da mit der Abend raus. Also, das war die letzte Aufforderung, äh? Ihr habt es verkackt. Ihr habt auf eure Familie geschissen. Akku, Akku. Sí, Primo. So, jetzt Sí. kommt raus, sofort. Letzte Schaut, wo die Aufforderung. Sperrzone ist. Sí, wir sind da. Die Polizei hat uns Raus jetzt, sofort. Wartet auf uns. Kommst du in den Laden rauf und fickst die, okay? Rauskommen, sofort. Sí, bringst du die Primos mit, okay? Ciao. Da hat mir eigentlich einen Deal angeboten, aber ihr seid nicht entgegengekommen. Wir haben eigentlich einen Deal angeboten. Ich habe das Gefühl, einer ist Also, auf dem weiterer Dach. Deal. Ha? Wir haben den Deal schon angeboten und der wäre, ihr kommt raus, ihr gebt all das Zeug ab und wir lassen euch gehen. Der Deal gefällt mir nicht. Ein anderer Deal. Also, sagt es, schlägt vor. Ich lasse es liegen und ihr schützt euch das Leben und ihr haut ab. Oder ihr tut einfach jedes Koks, alles, was ihr habt, einfach weg und dann könnt ihr gehen, Miro. Aber werden nicht kontrolliert. Doch. Sind TV von der Gang. Leider nicht, Mann. Ich glaube 84 oder Camorra. Ich glaube, auf dem Dach sind ein paar Leute. Also, Kommst du schaut. Runter? Mi Wo seid ihr, wenn ich darf fragen? Mi Primo kommt jetzt, sí. Gut, schön. 500 Meter. Ja! Kommt runter, ihr verdammter Pendejos, ihr Schwanzlutscher. Wir kommen sicher Verstärkung nicht, ist da. Perfekt. Was, Verstärkung ist da, Mann? Mein Cousin ist da, ja? Was ist ein bisschen auf der? Mein Cousin kommt und fickt euch, ihr Pendejos. Umgebung sieht klein aus. Kommt jetzt Komm, runter! komm, komm zur Unterstützung. Wir kommen sicher nicht auf. Ach, ihr kommt durch, ich komme mit erhobenen Hand. Aber sofort! Langsam keine Geduld, ja? Bist du unbedingt in den Knast? Ich sehe euch, macht die Hände hoch oder es knallt. 15 Jahre in den Knast Macht die gehst. Hände hoch oder es knallt. Macht die Hände hoch oder es knallt. Das werden wir nicht machen, wir sehen euch nicht mal. Sagt einfach, wo ihr seid. Achtung, Achtung. Ja, verteilt euch nicht alle auf einmal. Verdammte Hurensöhne. Verpisst euch. Kommt raus! Ja, sag, wenn du da bist. Wir stürmen von auf und du fickst nach oben. Also, einer hat gesagt, sie stürmen von dort und einer vom Laden. Also passt auf. Letztes Mal kommen sie mit der erhobenen Hand raus.